Weiße Rosen von Theodor Storm, gelesen für LibriVox.org. 1. Du bissest die zarten Lippen wund, das Blut ist danach geflossen. Du hast es gewollt, ich weiß es wohl, weil einst mein Mund sie verschlossen. Entfärben ließt du dein blondes Haar in Sonnenbrand und Regen. Du hast es gewollt, weil meine Hand liebkosend darauf gelegen. Du stehst am Herd in Flammen und Rauch, dass die feinen Hände dir sprangen. Du hast es gewollt, ich weiß es wohl, weil mein Auge daran gehangen. 2. Du gehst an meiner Seite hin und achtest meiner nicht. Nun schmerzt mich deine weiße Hand, dein süßes Angesicht. O, sprich wie sonst ein liebes Wort, ein einzig Wort mir zu. Die Wunden bluten heimlich fort, auch du hast keine Ruh. Der Mund, der jetzt zu meiner Qual sich stumm vor mir verschließt, ich hab ihn ja so tausendmal, viel tausendmal geküsst. Was einst so selig war, bricht nun das Herz entzwei. Das Aug, das meine Seele trank, sieht fremd an mir vorbei. 3. So dunkel sind die Straßen, so herbstlich geht der Wind. Leb wohl, meine weiße Rose, mein Herz, mein Weib, mein Kind. So schweigend steht der Garten, ich wandere weit hinaus. Er wird dir nicht verraten, dass ich nimmer kehr nach Haus. Der Weg ist gar so einsam, es reist ja niemand mit. Die Wolken nur am Himmel halten gleichen Schritt. Ich bin so müd zum Sterben, drum blieb ich gern zu Haus. Und schliefe gern das Leben und Lust und Leiden aus. Ende von Weiße Rosen, gelesen von Hokuspokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.